Der Rabe von Edgar Allan Poe. Als um Mitternacht ermüdet ich das düstere Haus gehütet, über manchem Buch voll Weisheit, alter, fast vergessener Lehr, als ich schon mehr schlief als wachte, war mir, ehe ich's noch bedachte, so als klopfte jemand sachte, sachte an die Zimmertür. Irgendein Besucher wort, ich klopfte an meine Zimmertür, das wird's sein, nichts weiter mehr. Ach, im Flammenschein der roten Kohlen tanzen Unglücksboten aus dem kalten Land der Toten, im Dezember, öd und leer. Und wie ungeduldig sehnte ich mich nach dem Tag, als fände mit ihm meine Qual ein Ende, um Lenore, die weit von hier, um Lenore, das Mädchen, das nun Engel preisen, weit von hier, ungenannter Name hier nunmehr. Schreckensbilder ließ mich sehen eines Purpurvorhangs wehen, es umhüllte und erfüllte mich mit Furcht wie keiner je vorher. Und um meines Herzens Schläge abzuschwächen, sprach ich träge, nur ein Fremder, der vom Wege abkam, steht an meiner Tür. Nur ein später Gast sucht dringend Einlass hier an meiner Tür. Das ist alles, sonst nichts mehr. Und sogleich verging mein Zagen, und ich hörte mich plötzlich sagen, wer's auch sei, Herr oder Dame, um Vergebung bitte ich sehr, denn ihr Klopfen war so sachte, dass ich kaum davon erwachte und an alles andere dachte als daran, dass an der Tür ein Besucher klopfen könnte. Und ich öffnete die Tür, dunkel dort, nichts weiter mehr. Und in dieses Dunkel spähend, stand ich angstvoll um mich sehend, zweifelnd, Träume träumend, wie sie noch kein Mensch geträumt bisher. Ungebrochen war das Schweigen, und die Stille gab kein Zeichen, nur ein Wort ließ mich erbleichen, das geflüstert drang zu mir. Dieses Wort, Lenore, das selber ich gesprochen, raunte mir jetzt ein Echo zu, nichts mehr. Als ich mich ins Zimmer wandte und in mir die Seele brannte, hörte ich erneut das Pochen etwas lauter als vorher. Sicher, sagte ich qualbeladen, etwas mit dem Fenster laden, will doch sehen, ob ohne Schaden das Geheimnis ich mir klär. Schweig, mein Herz, dass ohne Schaden das Geheimnis ich mir klär. Es ist der Wind, nichts weiter mehr. Auf warf ich den Fensterladen, flatternd und mit Flügelschlagen trat ein Rabe ein, als ob er aus den Tagen Noahs wär. Und nicht einen Diener machte er, nicht an eine Pause dachte er, stolz setzte er sich wie ein Pachtherr über meine Zimmertür, setzt sich auf die Pallasbüste über meine Zimmertür, saß dort und nichts weiter mehr. Doch das schwarze Tier verführte, weil es sich so eitel zierte, meine Kümmernis zum Lächeln, und ich sagte ungefähr, ist dein Helmbusch auch geschoren, scheinst du doch als Held geboren, von der Düsternis erkoren, flogst du weit vom Nachtland her, sag, welch ist dein edler Name von des Pluto Nachtland her, sprach der Rabe nimmermehr. Und mein Staunen war unendlich, denn das Tier, es sprach verständlich, schien die Antwort auch ein wenig dunkel und etwas verquer. Denn wir müssen eingestehen, dass kein Lebender gesehen je solchen Vogel spähen oben von der Zimmertür, einen Vogel von der Büste über seine Zimmertür, der sich nannte Nimmermehr. Doch der Rabe, wie erhoben, auf der Büste sitzend oben, sprach aus tiefster Seele dieses eine Wort bedeutungsschwer. Und kein anderes gab er von sich, seine Federn unbeweglich. Da kaum hörbar sprach ich kläglich, gleich den anderen wird auch er mich verlassen. So wie meine Hoffnung schwindet, geht auch er, sprach der Rabe nimmermehr. Als das Schweigen war gebrochen, weil so trefflich er gesprochen, sagte ich zu mir erschrocken, zweifellos, dies Wort ist der letzte Rest, der ihm geblieben von dem Herrn, der's einzuüben niemals müde ward, getrieben von des Unglücks Wiederkehr, der all seine Grabgesänge schloss in steter Wiederkehr mit dem niemals nimmermehr. Doch der Vogel führte weiter aus der Trauer mich, fast heiter rollte ich mir einen Sessel stracks zur Tür, dorthin, wo er hockte, und
und ich ließ mich nieder und vertraute mich dem Gebiet der Fantasie an, um darüber nachzudenken, was das Tier, was das schwarze, ungeschickte, uralt ominöse Tier wohl gemeint mit nimmermehr. Dieses zu erraten saß ich doch mit keiner Silbe, maß ich diesen Vogel, dessen Augen mich durchdrangen wie ein Speer. Dies und mehr noch wollte ich wissen, dabei lehnte ich mich aufs Kissen, dessen Samt im ungewissen Schein der Lampe glänzte schwer. Aber ach, den violetten Samt im Schein der Lampe schwer, wird sie drücken nimmermehr. Dann, so schien es mir, als schwenkte jemand Weihrauch. Dabei lenkte klingelnd ein Seraph die Schritte durch das Zimmer kreuz und quer. Ärmster, rief ich, dein Gott sendet einen Engel dir und spendet Linderung, und er beendet um Lenore die Qualen schwer. Trink dies gütige Nepenthes und vergiss die Qualen schwer, sprach der Rabe nimmermehr. Und ich sprach, Prophet des Teufels, Kreatur des bösen Zweifels, ob ein Sturm dich hierher sandte oder dich der Luzifer hier in diesem Haus voll Schrecken hat geheißen, mich zu wecken, um sein Urteil zu vollstrecken. Ich beschwör dich, sag es mir, wird man mich in Gilead trösten, ich beschwör dich, sag es mir, sprach der Rabe nimmermehr. Ob du Vogel oder Teufel, sagte ich, nimm mir die Zweifel. Bei dem Himmel, der sich über uns erhebt, bei Gottes Ehr, sag der Seele, ob zu Eden sie dereinst noch wird genesen, wenn ich küss das keusche Wesen, ob Lenore mir wiederkehr, dass das wunderbare Wesen, dass Lenore mir wiederkehr, sprach der Rabe nimmermehr. Vogel, Teufel, schrie ich bleichen Angesichts, dies Wort als Zeichen unserer Trennung, scher dich wieder in die Nacht, flieh übers Meer, lass als Lügenzeugnis keine Feder hier, stör mir nicht meine Einsamkeit und nie erscheine wieder über meiner Tür, aus dem Herz mir nimm den Schnabel und entfern dich von der Tür, sprach der Rabe nimmermehr. Und der Rabe, unbeweglich, sitzt noch täglich, sitzt alltäglich auf der bleichen Pallasbüste über meiner Zimmertür. Und in seinen Augen wohnen alle Träume von Dämonen, seinen Schatten wie geronnen wirft die Lampe schwarz und schwer auf den Boden. Doch erheben wird sich aus dem Schatten schwer meine Seele nimmermehr.